So, jetzt kannst du runde Bölle formen. Schau, ich zeig das vor. So und dann so. Oh ja. Hey, das ist ja toll. Ich bin eine Bäckerin. Ja, und was für eine gute. Du Bäcker. Ja, Irgendwo hatte ich da noch etwas am Finger gehabt. Etwas am Finger? Weisst, ich bin gestern mit dem Trotti umgekehrt. Da haben wir am Finger weh gemacht. Ich glaube, jetzt ist das Pflaster auf den Boden gefallen. Irgendwann muss es da sein. Bist du sicher, dass du vorher ein Pflaster am Finger gehabt hast? Ja, ganz sicher. Aber es ist gleich. Ja, und wenn jetzt das Pflaster in irgendeinem von diesen Weckel ist im Ofen? Das macht nichts. Die Mami hat noch viele Pflaster. Jetzt muss ich dann aber wieder gehen. Meine Mami sucht mich sonst. Also dann, ciao Sarah und Dankeschön für den Besuch. Tschüss, Bäcker. Merci vielmals. Gern geschehen. Wenn das Pflaster nur nicht in dem Brot gelandet ist. Oh, da hinten kommt ja die Mami schon. Sarah, Schätzli, da bist du ja. Komm, sie haben den Sirup schon gebracht. Oh ja, jetzt habe ich wirklich fest Durst. Weisst, da schmeckt es so gut. Da bin ich gern. Mmm, gell, es schmeckt gut. Du hast recht, Sarah. Ach, Hefe, gell? Und Hefe ist ein Pilz, gell? Und das ist dir gar nicht gelogen. Woher weisst jetzt das wieder, Sarah? Du überkommst ja das Weckli, aber zuerst trinken wir noch den Sirup. Wir trinken Sirup. Hast du auch einen Sirup bestellt? Später sind wir dann nochmal beim Bäcker vorbeigegangen. Ich habe draussen gewartet und die Mami ist rein zwei Weckli kaufen. Zwei von meinen Weckli. Ich habe draussen vor der Bäckerei gewartet und die vielen guten Sachen im Schaufenster angeschaut. So, da bin ich wieder. Der Bäcker hat sie gerade frisch aus dem Ofen geholt. Schau, sie sind noch ganz warm. Mmm, ein warmes Weckli. Eins für dich und eins für mich. Danke. Da nehme ich gleich einen Biss. Was ist denn das? Das sieht ja aus wie ein Stück Stoff. Weisst, es hat halt nicht nur Hefe im Brot. Das gibt's ja nicht. Das ist ja ein Pflaster. Uah, ist das grusig. Eine so eine Sauerei. Uah, ein Pflaster im Brot. Wart du nur. Aber Mami, das ist doch... Und schon ist Mami wieder in der Bäckerei. Sie hat mit dem lieben Bäcker ganz fest geschumpfen. Eine Sauerei ist das. Einfach ein Pflaster im Weckli. So etwas Grusiges. Ja, das tut mir leid. Das ist drum so. Das darf doch einfach nicht passieren. Also da kaufe ich nicht mehr ein. Das ist ganz sicher. Eine Sauerei ist das. Daheim konnte ich dann vor dem Einschlafen doch noch erzählen, wie das genau war. Mir hat der arme Bäcker leid getan. Es war doch alles meine Schuld. Ich habe gar nicht gewusst, dass meine Pflaster so grusig waren. Ich glaube, ich lege nie mehr ein Pflaster an. Ich war froh, dass die Mami sich am nächsten Tag beim Bäcker entschuldigen. Sie konnten dann zusammen darüber lachen. Und die Mami geht dort immer wieder einkaufen. Und wenn ich an der Bäckerei vorbeikomme, dann winke ich in den Laden rein und der Bäcker winkt zurück und lacht mir immer zu.